So wenig eine junge Rebe des Blumenbaums Hilfe missen kann, so wenig ficht der Neid mich an, dass meine Brust dir Abschied gebe. Mein treues Herz ist ein Magnet, der nur nach einem Pulle steht. Dein Nordstern leitet meine Liebe, ich lebe und sterbe dir getreu. Wenngleich der Schickung Tyrannei mich heute noch ins Elend schiebe. Eröffne mir das Feld der Brüste, entschleust dich wälderlos schwanger Schoss. Gib mir die schönen Lendenblas, bis ich das Mondenleid entrüste. Die Nacht ist unserer Lust bequem, die Sterne schimmeln angenehm und wollen uns nur zum Exempel. Drum gib mir der Verliebten Kost, ich schenke dir der Wolllust Most zum Opfer in der Kröscheite. Die Zeit kommt nimmermehr zurück, wenn sie schon einmaßig verkreucht und die Gelegenheit entweicht in einem kurzen Augenblicke. Wer weiß, wer dich in einer Frist von 24 Wochen küsst. Wie bald kann mich ein Stahl entleiden, dann wird dein angenehmer Mund, der meiner Sehnsucht offenen stammt, mit anderen sich die Zeit vertreiben. Jedoch soll mich der Tod entreißen, wenn du aber meine Leiche sehen, so soll mir doch der Wunsch geschehen, dir in der Gruft getreu zu reißen. Mein Blut soll dir beständig sein, und meines Körpers Leichenstein wird diese Grabschrift nie verlieren. Hier schläft, mein Kind, dein anderer Ich. Dem Wenigen glaubst sicherlich den Preis der Redlichkeit entführen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017